Wir gehen durch diese Predigtreihe Makarios. Wir haben eure Heften schon geschenkt und wir haben gehofft, dass ihr reingeht und mal mit uns das durchliest. Und wenn du neu hier bist und zum ersten Mal hier bist und du kein Makarios-Heft hast, dann du kannst etwa eins mitnehmen, auf jeden Fall, bevor du nach Hause gehst. Und wir werden das immer noch nutzen für die nächsten 3 Wochen. Makarios heißt eigentlich eine innerliche Glück, die Gott uns gibt, die nicht abhängig ist von was wir erleben. Und letzte Woche sprachen wir über sexuelle Begierden. Wieso sprachen wir über dieses Thema? Weil Sexualität gehört auch zu das Glücksein. Und wenn wir ich bin glücklich mit jemandem oder ich bin glücklich, weil ich jemanden kennengelernt habe, das hat was mit Sexualität zu tun. Und das war unser Thema. Wenn du das verpasst hast, ist es auf jeden Fall dann online zu sehen auf unserem YouTube-Channel. Und heute geht es um toxische Beziehungen. Wieso sage ich das? Weil Gottes Gedanken für dein Leben, dir ein Glück zu geben, ist auch abhängig auch von welchen Leute in dein Umfeld, in dein Welt sind, die Freunde, die du in deinem Leben auch hast. Und da ist keine bessere Person, die wir in der Bibel kennen, als jemand, wir nennen ihn Samson. Sag mit mir, Samson. Okay, Samson war ein von den stärksten Männern in der Bibel. So, manchmal wenn man an Samson denkt, jemand, der wirklich Muckis hat, die gigantisch war und. Aber ich glaube nicht. Ich glaube, er war eine ganz normale Person, aber mit ungewöhnlicher Kraft. Leute, ein Mann konnte gegen 10.000 Leute kämpfen und immer noch die Leute besiegen. Er konnte vor einer Tür stehen und die ganze Torpfosten rausreißen aus die Torrand und das getragen und über einen Berg gegangen. Ja? So viel Kraft, das war übernatürliche Kraft. Samson ist geboren in ganz langer Zeit und als seine Eltern schwanger waren, hat Gott gesagt, hey, euer Kind soll ein besonderes Kind sein. Es soll kein Wein trinken, kein Alkohol. Es soll kein Tote so anfassen. Okay, so da waren 3 sehr wichtige Sachen, die Samson nicht machen darf, um eine abgesonderte Person zu sein, die Gott nutzen wollten, um sein Volk zu segnen. Sein Volk damals, das waren die Israeliten und die waren in Gefangenschaft, nicht Gefangenschaft, aber die waren geplagt immer wieder von den Philister. Ja, ihr kennt Goliath, ja, so einige von David, Goliath. Goliath war auch eine Philister. Die waren starke Leute, die ständig gegen Gottes Volk unterwegs waren und die haben ihr Leben, die Israeliten, einfach deprimiert gemacht. Und Gott hat gesagt, okay, ich versuche Leute hervorzurufen von dieser Stadt, die mein Volk auch befreien dürfen, in eine Freiheit hineinbringen dürfen. Und so eine Person war auch Samson. Seine Geschichte ist spannend zu lesen in Richter. Und Samson war ein sehr starker Mann, aber er war sehr schwach in Beziehungen. Er hat dann eine Frau genommen, Delila heißt sie. Und von dieser Frau werden wir einiges erfahren und lesen heute. Samson, obwohl er so stark war, er hat irgendwann seine Kraft und Stärke verloren. Und er wurde festgenommen, seine Augen wurden ausgerissen. Und weißt du, ein Mann, der, so, ich sag mal so, in unserer Sprache ein Influencer, ja, wenn man seinen Namen gegoogelt hat oder in Instagram gesehen hätte, man wird einfach diese Bilder von einem starken Mann sehen. Leute, die so da stehen, jemand, der da steht und alle lagen auf dem Boden, weil er sie geschlagen hat. Das war das Bild von Samson. Und am Ende war er irgendwo in einem Gefängnis und er konnte nicht mehr sehen. Wieso nehme ich diese Geschichte, um uns durch dieses Thema Beziehungen und toxischen Beziehungen zu sprechen? Und es ist nur wahr, dieser Mann, obwohl er alles von Gott bekommen hat, Freunde, keine Person in seiner Generation war so stark wie er.
Er hat so viel bekommen. Dennoch, er konnte das nicht behalten, was er bekommen hat. Und ich sagte, so geht es mir manchmal auch. Ich denke, ja, ich habe alles bekommen von Gott. Ich habe seine Kraft, ich habe seine Liebe, ja, ich habe alles bekommen. Aber habe ich das immer noch heute? Ist es noch aktuell in meinem Leben? Und wir merken manchmal, ist wirklich nicht so. Wie können wir toxische Beziehungen identifizieren? Erstens, Egoismus statt Liebe. Eine Beziehung, die ungesund ist, die toxisch ist, hat einen Fokus auf Ego und nicht Liebe. Manchmal, es klingt so wie Liebe, aber ist nicht wirklich Liebe. Und da lesen wir auch in Richter, so das ist das Geschehen von Delilah und Simson. Einige Zeit später verliebte sich Simson in diese Frau Delilah. Und einige Fürsten, die Philister, kamen zu ihr und forderten sie heraus. Du weißt, dass Simon dich liebt, oder? Nutz das doch aus. Liebe, nutz das aus. Frage ihn, woher seine große Kraft stammt, damit wir ihn überwältigen können. Finde heraus, womit man ihn fesseln kann. Und weißt du, wenn du das tust, hey, du kriegst ein bisschen Kohle von uns. Man liest so eine Geschichte und man denkt, nein, sie wird das nicht machen, oder? Keiner ist so blöd. Nein, mag das nicht. Doch, sie hat das gemacht. Und du denkst, wie? Sie hat ihn geliebt, oder? Ja, aber sie kriegt jetzt Kohle. Nur wenn sie was Kleines rausfinden kann. Es heißt nicht, dass ich der Person nicht liebe, aber ich will mein Ego im Mittelpunkt setzen. Der zweite Gedanke in einer toxischen Beziehung ist Manipulation. Und das sehen wir auch in dieser Geschichte von Delilah und Simson. Sie sagte zu ihm, willst du mir nicht anvertrauen, warum du so stark bist? Das ist wirklich ein Ehegespräch, aber ein Ehegespräch, das nicht basiert ist auf wirklich Liebe, sondern ich will was hören, um dein Leben eigentlich zur Hölle zu machen. In Vers 10, 16 und Vers 10, du hast mich getäuscht und belogen. Sag mir, wie man dich wirklich fesseln kann. Und es geht noch weiter. In Vers 13, sie sagte, immer täuschst du mich, klagte Delilah. Ständig belügst du mich. Verrate mir endlich, womit man dich binden kann. Und irgendwann gab Samson der Wahrheit zu. Aber in dieser Geschichte, man merkte, das war nicht nur ein Gespräch, das war nicht nur ein zweites Gespräch, das war nicht nur ein drittes Gespräch. Da waren ständig Delilah am Arbeiten, um etwas rauszubekommen. Was ist der Geheimnis von deinem Glück? Was ist der Geheimnis von deiner Stärke? Wieso grinst du immer noch? Wieso hast du immer noch eine Stärke in Jesus? Was ist der Geheimnis? Ich will das rausfinden. Aber nicht rausfinden, um dich voranzubringen, sondern rausfinden, um dich kaputt zu machen. Autsch. Und da kommt Manipulation im Mittelpunkt. Nicht nur das, Freunde, nicht nur Egoismus, nicht nur Manipulation, sondern Kontrolle. Und wir merken hier in Vers 16, sie sagte, Tag für Tag sie redete mit ihm. Und sie drängte ihn so sehr, dass er es zuletzt nicht mehr ertragen konnte. So eine andere Übersetzung sagte, er war einfach erschöpft. Er war erschöpft von dieser Macht, von dieser Frau, die da ist und sagt, sag mir doch, sag mir doch. Ich habe mich in dieser Geschichte gefragt, war Samson so blöd? Wusste er das nicht? Ich meine, du musst aufwachen und merken, hey, come on, sie will nicht das Beste für dich. War da kein Warnzeichen? Doch.
Das war kein eine Gespräch oder zweite Gespräch, dritte Gespräch. Und deswegen, der Warnzeichen werden immer wieder ignoriert. Und das ist der dritte Gedanke. So, der gab ihnen diese Vorwürfe. Wie kannst du das überhaupt tun, wenn du mich so wirklich so liebst? 3-mal hast du mich belogen. Freunde, was sind Resultaten, wenn wir in so einer toxischen Beziehung unterwegs sind? Und das Erste ist, wir verlieren unsere Identität. Wir verlieren unsere Identität, die Gott uns gegeben hat. Und Samson hat seine Kraft, seine Stärke verloren durch so eine Beziehung. Man kann das später noch weiterlesen in Vers 17, was das so bedeutet. Der zweite Gedanke als Resultat, wenn du in einer toxischen Beziehung bist, ist nicht so, dass du nur deine Kraft verlierst, sondern du wirst auch innerlich zerstört. Du lebst, aber du lebst nicht wirklich. Du willst voran, aber innerlich hast du keine Motivation, kein Drive, etwas ist von dir weggegangen. In Johannes 10 und Vers 10, Jesus sprach eigentlich von so einem Moment in unser Leben, als Leute, die Jesus nachfolgen. Und er sagte, der Dieb will rauben, morden und zerstören. Jesus sagte, ich aber bin gekommen, um ihnen das Leben in ganzer Fülle zu schenken. Er bringt 2 Vergleiche. Er sagte, hey, da ist jemand, er will alles zerstören, was du hast. Makarios, nein, ich bin nicht einverstanden. Ich will gerne das zerstören. Ihr redet von 2025 Makarios, nein. Und er wird alles tun, um das zu zerstören. Und Jesus sagte, aber ich bin gekommen, um das Leben zu geben und Leben in einer gewissen Fülle zu schenken. Ist unverdient. Freunde, was sind einige Do's und Don'ts? Do's und Don'ts von einer toxischen Beziehung. Und ich will nur euch 4 Gedanken geben. Das erste ist, du sollst das gar nicht gedulden. Gar nicht. Wenn jemand dich versucht zu manipulieren, gedulde das nicht. Und es ist wichtig, mit Gott zu reden, aber das auch zu äußern. Freunde, manchmal wir merken, es ist Manipulation. Wir merken, der Person zwingt uns etwas zu tun, die wir nicht tun wollen. Und dennoch, weil wir Liebe haben oder weil wir Angst haben, diese Freundschaft zu verlieren, wir bleiben da und wir tun Dinge, die wir nicht tun wollen. Und Gott will uns Freiheit geben. Freiheit sagen, nicht mehr gedulden. Zu sagen, hey, bis hierhin und nicht weiter. Bis hierhin und nicht weiter. Das zweite ist, nicht in Isolation zu gehen. Und das ist eine große Sache, die ich so merke. Freunde, besonders Leute, die Jesus nachfolgen und Jesus will dein Leben voranbringen. Das Erste, was der Teufel tut, um dich, diese Makare von dir zu rauben, ist dich in Isolation zu bringen. Wo du denkst, ich schaffe das alleine. Oder noch schlimmer, sie ist gegen mich. Er mag mich auch nicht. Und weißt du, der Kirche ist sowieso, die reden die ganze Zeit. Und die machen das und das und das schlecht. Und die machen das und das schlecht. Und innerlich schneidest du dich ab in Isolation. Freunde, es ist überall. Auch bei deiner Arbeit. Ja, so man schafft mehr zusammen. In der Familie, man schafft mehr zusammen. In der Ehe, man schafft mehr zusammen. Und der Moment, wo wir gewisse Lügen glauben und wir uns absondern und wir denken, wir sind anders und die sind anders und die sind falsch, ich bin richtig und wir sondern uns ab. Er bringt uns in eine Isolation, um uns zu zerstören. Nicht um dich glücklicher zu machen. Weil da ist keine Person in dieser Welt in Einsamkeit, dass er glücklicher ist, als wenn er mit jemandem unterwegs ist. Und ich habe das oftmals erlebt. So, ich bin einige Jahre als Pastor unterwegs und ich habe das einige Male erlebt, wie
Leute der Kirche, Leute, Christen, falsche Sachen gefunden haben in das Leben von Christen. Und deswegen die denken, ich bin richtig, die sind falsch und ich isoliere mich. Und bis du merkst, du kannst nicht mehr mit denen reden. Bis du merkst, ihr Herz ist zu. Und bis du merkst, es ist einfach eine zerstörerische Kraft in ihr Leben hineingekommen. Und es ist schwer, das dann hervorzurufen. Und Freunde, deswegen, jeder von uns hat gesunde Beziehungen. Pflege das. Lass keiner dich ausreden von gesunden Beziehungen. Auch wenn jemand kommt und sagt, weißt du, was deine Freundin gemacht hat? Du sagst, halt deinen Mund. Ich will das nicht hören. Was soll der gestern lästern? Versteht ihr der Gedanken, ja? So, manchmal Leute werden gerne ein schlechter Satz sehen, um Freundschaften, um Beziehungen kaputt zu machen. Freunde, wach auf. Sei nicht so wie Samson. Und du weißt genau, es ist da und du sagst, sag mir das. Sag mir mehr. Echt? Ich will hier noch tiefer reingehen, Freunde, weil heute Morgen in meinem Gebet, ich weiß, manchmal, ich habe Sachen vorbereitet, aber Freunde, manchmal, wenn Gott dich voranbringen will in deinem Leben, das sind gewisse Beziehungen, obwohl sie gesund waren in der Vergangenheit, die sind nicht gesund für deine Zukunft. Und dein Gedanken, dass du diese Person immer noch brauchst, hinter dich voranzukommen. Das sind Menschen, die dich aufgebaut haben bis jetzt, um dich voranzubringen in den Next Level. Aber Freunde, wenn du sagst, ich brauche die Leute immer noch in mein Next Level, manchmal du willst immer langsamer und langsamer und langsamer sein. Das sind Leute, die sind verheiratet, aber die sind immer noch sehr gut befreundet mit Singles. Und ich denke, hey, du bist kein Single mehr. Es ist gut, wenn du Singles als Freunde hast. Auf jeden Fall. Aber wenn dieser Single deine Ehe zerstört, dann aufpassen. I want to preach it. Ja, wenn du in eine neue Beziehung hineinsteigst und deine Freundin nicht in eine neue Beziehung ist, aufpassen, vielleicht da ist Eifersucht im Raum. Und man tut so, als, oh, ich bin glücklich für dich. Nein, der Person ist nicht glücklich für dich. Freunde, wieso sage ich euch das? Makarios steht vor der Tür. Und wenn Gott die Tür öffnet, dann er will gerne, dass du gehst und dass du nicht wartest, bis alle Leute mitkommen. Er wartet nicht, dass du sagst, ja, lass uns mal. Nein, wenn Gott das für dich aufmacht, dann ist es für dich, nicht für deine Freunde. Kann jemand Amen sagen? Dritter Gedanken, was du nicht tun sollst, ist in einer Illusion zu leben. Diese Gedanken, es wird schon. Ist nicht so schlimm. Naja, ja, ist einmal, ist zweimal passiert, aber ist nicht so schlimm. Und wir versuchen selbst unsere Ausreden zu glauben. Unsere eigenen Ausreden zu glauben. Und irgendwann, unsere Ausreden sind Wahrheiten für uns. Und das ist eine Illusion. Und das ist genau, was Samson auch tat. Und das vierte ist, nicht zu schweigen. Nicht zu schweigen. In jeder toxischen Beziehung, wenn du das nicht konfrontierst, wenn du das nicht, manchmal ist es nicht einfach und ich weiß, manchmal man hat Angst, das zu konfrontieren. Man hat Angst, der Person zu verlieren. Man hat Angst, dass die Person verletzt wird. Und deswegen, man will das nicht konfrontieren. Und dennoch, du spürst eine Manipulation. Du spürst, dass die Person dich zurücknimmt von deinem Makarios. Freunde, der beste Weg ist, das zu konfrontieren. Auch mit der Gefahr, vielleicht wird nicht alles gut ankommen. Freunde, ich war selbst in eine Beziehung hinein. So, ich war in einer Phase meines Lebens, wo ich so enttäuscht war von einer Beziehung, die ich so hatte.
Und die Mädel war weg und ich war alleine und ich war mit voller Schmerz. Und ich dachte, hey, ich gehe einfach in eine neue Beziehung hinein. Sage, ich kann ein bisschen Liebe von jemand anders bekommen. Und in dieser Beziehung, ich wusste genau, hey, meine Leidenschaft für Gott wurde immer weniger. Ich wusste, meine Zeit in der Bibel zu lesen wurde immer weniger. Aber das war, sage ich, habe ein bisschen Liebe, oder? Jemand hat mich verlassen, aber jemand hat mich angenommen, Gott sei Dank. Und man ist in einem Kampf zwischen das Gefühl und Emotion und der Realität. Und ich habe versucht, mich immer wieder anzulügen, hey, es wird schon. Es wird schon. Und ich hatte einen Freund gehabt, immer noch, Ingo. Er hat mich manchmal bei ihm eingeladen, einfach bei ihm zu pennen und mit ihm zu reden. Deswegen, wir sagen immer, Buddies sind so wichtig. Ne? Und mit ihm wollte ich auch einfach transparent sein. Ich sage, hey, du kennst diese Mädel, ja, so, ja. Er sagte, hey, und liebst du sie? Ich konnte ihm nicht beantworten. Er sagte, Victor, du bist drin verletzt. Ich sage, ja, aber Gott hat mich gehabt. Ich sage, nein. Du versuchst, die Heilung von dieser Frau zu bekommen. Und ich sagte, ouch, wieso sagst du sowas? Ja? Wieso betest du nicht für mich und dann, das ist okay, ja? Aber dieser Junge hat mich nicht in Ruhe gelassen. Und Freunde, dennoch, ich konnte diese Mädel nicht konfrontieren. Ich habe gestruggelt in mir drin. Und nicht, weil sie nicht die Ehrlichkeit von mir verdient hat, sondern ich hatte Angst, diese Liebe zu verlieren. Versteht ihr der Gedanken, ja? So, du liebst etwas so sehr, dass das viel größer ist als dein Makarios, die du in Christus hast. Das war mein Dilemma. Irgendwann hatten wir sogar eine Strategie, ja, mein Freund und ich, Ingo. Wir haben gesagt, okay, jetzt, du wirst sie sehen, okay, wie wird das sein? Und wir haben das alles ausgearbeitet. Ja, okay, jetzt, heute. Und dann Tag habe ich sie gesehen. Und sie war so schön geschminkt. Und guckte mich an und sagte, hey, wollen wir was trinken gehen? Ich habe alles vergessen, was sie sagen wollte. Und ich war immer noch drin. Irgendwann habe ich dann Ingo gesagt, mein Freund, jetzt ist wirklich schlimm. Weil sowas ging über Monate. Und ich wusste, ich habe mich selbst nicht verletzt, aber ich verletzte auch diese unschuldige Frau. Und Ingo hat dann mich angeboten, hey, soll ich dabei sein, um mit dir zu reden? Ich sagte, nein, das ist keine gute Idee, nein. Ja, ich bin ein Mann, ich schaffe das alleine, komm. Aber da war ein Tag, wo er gesagt hat, Victor, jetzt ich bin auf meinen Knie und du darfst jetzt reden. Gehe und sage der Wahrheit. Und Freunde, das war ein Abend der Befreiung, aber ein Abend auch der Trauer. Viele Tränen sind geflossen. Viele Schmerzen waren da. Aber wir wussten beide, eigentlich, diese Beziehung war nicht richtig. Von Anfang an. Nur unsere Emotionen und Ideologien waren größer als die Realität. Freunde, ich glaube, ich werde Josie nicht kennengelernt haben, wenn das nicht gebrochen wurde. Meine Augen werden nicht aufgehen zu anderen Dingen, die Gott vorbereitet hat für mich, wenn ich mich gefesselt hatte in so eine toxische Beziehung. Freunde, manchmal ist es nicht Menschen, aber manchmal das sind Dinge, die Dinge von uns nehmen. Ich habe hier eine Schere mitgebracht, weil irgendwann hat Samson das offenbart, wie seine Stärke war. Und er sagte, es liegt an meinem Haar. Mein Haar wurde nie geschnitten. Und das ist der Geheimnis. Und die Lieder sagte, gib mir eine Schere. Ja. Nee, ich wollte Melindas Haar schneiden, nicht meins. Gib mir eine Schere. Ich will diese Kraft abschneiden von dir.
Oh, keiner weiß das Geheimnis, aber jetzt weiß ich das. Ich schneide das ab. Mein Friseur wird sauber sein, aber Freunde, ich frage mich, wie oft schneidet die Teufel die Quelle deines Krafts ab von dir? Ist es nicht dein Haar, aber vielleicht ist es was Tiefes, wo du deine Stärke bekommst. Er kommt und er schneidet das ab mit Lügen. Manchmal schneidet er das ab, indem dass er uns noch mehr beschäftigt mit anderen Dingen. Dass wir irgendwann eine gute Ausrede haben, wie Samson, ich habe keine Zeit. Manchmal der Internet nimmt zu viel Zeit von uns. Und er sagt hier, manchmal, er gibt uns diese Illusion. Ist wichtig, du musst das wissen, oder? Du musst wissen, was eigentlich in der Welt geschieht. Ja, in dieser ganzen Wahlperiode, ja. So, ich habe gescrollt, ja. CDU, FDP, was machen die, So, du musst das wissen, du musst das wissen, du musst das wissen, du musst das wissen. Darf ich das bei Anna-Marie, darf ich bei dir? Sorry, es lohnt sich nicht. Ist nicht lang genug. Freunde, mein Herz für uns ist, dass wir wachsam sind. Weil diese Schere ist nicht in Victors Hand, sondern die Schere ist in der Hand des Teufels. Und er versucht, deine Freundschaften, deine Beziehungen, Sachen, die dich aufhalten, zu nutzen, um der Kraftquelle deines Lebens immer wieder zu schneiden. Freunde, Gott ist jemand, der immer uns neue Chancen gibt und neue Chancen schenken werde. Ich habe euch das Ende von das Geschehen von Samson nicht verraten. Aber das Ding ist, als er im Gefängnis war und seine Augen wurden ausgerissen, er konnte nicht mehr sehen. Ich denke, das war ein von den traurigsten Momente in seinem Leben. Aber da hat er angefangen, immer noch mit Gott zu reden und zu beten. Und die Bibel beschreibt, wie sein Haar angefangen hat, neu zu wachsen. Und er stand irgendwann eigentlich in einer Party, die haben ihn gefesselt und alles. Und die haben gesagt, hey, bring mal diese Gefangene hier. Wir wollen ihn auslachen. Ja, das ist Samson, der so stark ist. Guck mal ihn an. Und er kam in diese Feier, er konnte nichts sehen, aber er hat gebetet, Gott, gib mir den letzten Moment meines Lebens so viel Kraft, die ich so brauche. Und Gott hat ihm das geschenkt. Und er stand in dieser Party und diese Philister, die gegen Gott waren, da waren ein Haufen von den Tausenden von Leuten, die da versammelt waren. Und Samson hat wieder einen Sieg bekommen. Er brach durch die Mauern von diesem Gebäude und das Gebäude fiel auf alle Leute, die da waren. Und die Bibel hat das selbst geschrieben, dass er mehr Menschen in seinem Tod besiegt hat, als in seiner Lebenszeit besiegt hat. Und das ist ein Bild von unserem Gott, der uns immer wieder eine zweite Chance gibt. Oder eine dritte Chance gibt. Oder eine vierte Chance gibt. Ja, ihr habt manchmal in den Gesprächen gemerkt, ey, wir wissen alles. Ja, wir wissen, was nicht gut ist. Wir wissen, was meine Zeit raubt. Und dennoch, ich liege immer noch in diesem Schoß von Delila. Freunde, wie wäre es, wenn wir in so ein Gebet vor Gott kommen und sagen, Gott, gib mir diese Kraft. Gib mir diese Kraft aufzustehen. Weg von dieser Wärme auf diesem Schoß zu liegen, weil ich weiß, es tut mir nicht gut. Gib mir die Kraft, dich zu suchen, in deine Nähe zu kommen.